Was haben wir denn noch im Schloss? So, hier ist ja noch mehr mit schwarzen Fähnchen. Ein Porträt in der Patsche. Ach, Quatsch. Das ist der, den wir im Eberkopf aufgehangen haben. Tja. Der war halt so richtig krass großkotzig und so, ne? Aber was ist jetzt die böse Variante? Im Endeffekt war das ja quasi, naja, nicht unbedingt böse, weil der war einfach ein Arsch. Sagen wir es mal, wie es ist. Und der hat Schüler ausspioniert und verpetzt und so. Die Mission ist eigentlich richtig cool. Aber wie könnte ich, also, ich will sie ja schon anders machen. Muss man mal gucken. Also richtig böse ist das ja eigentlich, dem gegenüber zumindest, wenn wir den im Eberkopf aufhängen. Aber Schülern gegenüber böse ist ja quasi, wenn wir ihn wieder an seinen angeblich rechtmäßigen Platz zurückhängen. Also ich würde es ja auf jeden Fall gerne anders machen wollen jetzt. Das heißt ja nur ein Zweck eines wiederholten Durchlaufs. Ich kann man auch seinen Bilderrahmen verbrennen. Das wäre auch richtig wild. Aber kann ich mich nicht mehr entsinnen, ob es das Option gibt. Genau, der ist nämlich hier in der Bibliothek. Wie war das überhaupt eigentlich? Der hier, ach, der hat sein zweites Porträt, ne? Da wo er das wurde geklaut. Diese Schufte sollen in Azkaban versauern. Genau. Ferdinand Octavius Pratt. Sir, geht es Ihnen gut? Sie scheinen ziemlich aufgeregt. Gut? Sehe ich aus, als ginge es mir gut? Ich wurde entführt. Wie können Sie entführt worden sein, wenn Sie hier sind? Was ist das denn für eine Frage? Natürlich bin ich hier. Ich habe mehr als einen Rahmen. Haben Sie etwa nur ein Haus? Mein anderer Rahmen. Wir haben gar kein Er Haus. wurde gestohlen. Und zwar von Schülern. Man heuerte dreckige Diebe an, um meinen Zweitrahmen zu klauen. Mir leid, das zu hören. Ich bin nicht sicher, ob das stimmt. Weiß gar nicht, ob ich mich das letzte Mal eingeschmeichelt hatte, erst so bei ihm. Ich glaube, ne? Aber jetzt kommen wir ja von Anfang an schon direkt alles in Frage stellen. Ist das wirklich passiert oder übertreiben Sie vielleicht etwas? Oh, natürlich ist es passiert. Ich weiß es direkt von der Quelle. Und die Quelle ist diese furchtbare Göre, Astoria Cricket. Sie und ihre Freunde beschwerten sich über mich. So eine Unverschämtheit. Dann hörte ich, dass sie irgendwelche Tunichtgute anheuern wollte, um mich aus den 3 Besen zu stehlen. Dort hing mein anderer Rahmen. 3 Besen, Eine das ziemliche war's. Bruchbude, aber es könnte wohl schlimmer sein. Ich kannte mal ein Porträt, das im Eberkopf landete. Seither hat niemand von ihm gehört. Gut, also zurück zu Ihrem Rahmen. Ah, ja. Ich war gerade dabei, nichtsahnend meine Perücke zu pudern, als diese Schurken auftauchten und mich mitnahmen. Ich kann mir nicht leisten, meinen Posten zu verlassen. Meine Arbeit für den Schulleiter ist wichtig und ich brauche meinen anderen Rahmen in den 3 Besen. Aber wer ist Astoria Cricket? Und was will sie mit Ihrem Rahmen? Sie ist eine Viertklässlerin, die ständig Ärger macht. Sie und ihre Bande von Tunichtguten reden vor meiner Nase über ihre Missetaten und verübeln mir, dass ich mithöre. Ich kann nur vermuten, dass sie meinen Rahmen in der törichten Annahme stahlen, mich für meine Arbeit bestrafen zu wollen. Was meinen Sie mit wichtiger Arbeit für den Schulleiter? Sagen wir, ich bekomme in Sironas schönem Gasthaus eine Menge mit. Und der Schulleiter interessiert sich sehr dafür. Er zählt auf mich, was das angeht. Wie damals, als ich Vertrauensschüler war. Oh. Richtiger Arschkriecher, ey. Wissen Sie vielleicht etwas über den Ort, an dem sich Ihr Rahmen befindet? Können Sie etwas von dort sehen? Aber natürlich! Sie haben mich ausgerechnet in eine Ruine gebracht. Ein baufälliges Gemäuer, umgeben von Wasser, wie es sich anhörte. Oh, und unterwegs habe ich die Küste sehen können. Alles klar. Ich könnte mir die Sache ansehen. Oh, würden Sie das tun? Wunderbar. Aber bitte tun Sie es schnell. Der Ort, an den ich gebracht wurde, ist unter meiner Würde. Dann ab mit Ihnen. Das ist doch unerhört. Niemand hält Ferdinand Octavius Pratt zum Narren. Ja. Auf eine Hogsmeade in die 3 Besen.
An uns kann es ja mehr oder weniger eigentlich egal sein mittlerweile. Weil wir ja nichts mehr groß um den 3 Besen zu besprechen haben, Geheimnis. Werden halt andere Schüler ausspioniert. So, Astoria. Astoria Cricket? Kommt drauf an. Kriege ich Ärger? Ja, laut Ferdinand Pratt. Du hast seinen Rahmen gestohlen. Gestohlen würde ich nicht sagen. Eher umgelagert. Wie drücke ich das nett aus? Ferdinand Pratt ist ein lästiges Geschwür. Er hat Glück, dass ich ihn nicht eingemauert habe. Stimmt, der ist schrecklich. So schlimm ist er doch nicht. So schlimm ist der nicht. Oder doch? Er spioniert doch eh nur die Schüler hier aus und petzt alles dem Schulleiter. Und wenn es nichts zu berichten gibt, erfindet er einfach was. Letzte Woche musste ich 4 Stunden nachsitzen, weil er Black erzählt hat, dass ich plane, den See trocken zu legen. Was immer das heißt. Da platzte mir der Kragen. Er und sein Rahmen mussten weg. Darf ich fragen, wo er ist? Tja, er ist wahrscheinlich bei den netten Herren, die ich dafür bezahlt habe, ihn zu klauen. Sie kampieren in einer Ruine am Meer. Ich wollte ihn nur weit genug weghaben, um nie wieder an Ferdinand Pratt denken zu müssen. Sicher schreit er schon wieder in der Bibliothek herum. Oh, bei Merlins Bad. Wenn du mich fragst, soll er sich nicht beschweren. Er hätte auch im Eberkopf landen können. Das hätte er gehasst. Schmutzige Wände, Ziegengeruch und die Kundschaft erst. Die verspeisen feine Prinzen wie ihn zum Abendessen. Aber es ist, wie es ist. Er ist nicht mehr hier und ich finde, das sollten wir genießen. War nett, mit dir zu reden. Bei dem denkt man sich wirklich eine Warte. Ja, das habe ich trotz dass ich überall gut und nett zu allen sein wollte. Aber der war einfach großkotzig und der hat sich ja das verdient gehabt. Deswegen habe ich das ja auch so beim ersten Mal gemacht. Aber, wie gesagt, ich will ja nicht immer das Gleiche machen. Das ist übrigens Nutty. Deswegen werden wir jetzt mal schauen, was für eine hoffentlich andere böse Option haben. Als ihn wirklich nur direkt da zurückzuhängen. Andererseits können wir sie damit, also die Astoria Cricket, richtig nerven, wenn wir den einfach wieder dahin hängen. Also egal von wem, wir werden auf jeden Fall verhasst. Oh, hier kann ich nicht den Besen aufsteigen. Das ist jetzt nicht der Ernst, oder? Natürlich der perfekte Ort, um hinzureisen. Aber ich glaube, ich komme hier schnell raus, oder? Theoretisch könnte ich auch nochmal... Oh, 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 oh. Okay, ich wusste gerade nicht, ob das zu hoch war wegen Fallschaden. Kann ich nicht mal auf ein Tier aufsteigen, also nicht mal schnell durchreiten ist ja. Denn ich weiß aber nicht, ob ich hiermit schneller bin. Ja, nur nervig laut. Konnte man hier irgendwie runter? Kann ich hier aufsteigen? Ja, hier kann ich. Sehr gut. Ich weiß, was das bedeutet. Eine Prüfung Merlin. Revelio. Ja, ja. Hier war irgendwie nämlich ein Reisepunkt noch, den ich mal einsammeln sollte. Hey, ist auch ein Reisepunkt gewesen, warum habe ich den nicht genommen? Warum wollte ich hier? Das ist doch Lodgok zur Loyalität. Ich bin auch komplett verwirrt, oder? Wo ist denn mein eigentliches Ziel gerade? Ah. Warum bin ich nicht dahin gereist? Hä? Das mache ich gerade. Ich habe mir gerade nur das da oben gesehen habe, ne? So gelb leuchtend. Hätte mir doch aber eigentlich gleich einfallen sollen, dass das ja der Hauptauftrag ist. Trotzdem, ich beantrage, ihn keinesfalls in die 3 Besen zurückzubringen. Keinesfalls? Ja, was dann, wenn ich wieder das gleiche mache, ihn wieder in den Eberkopf hänge? Dann muss ich ja das dann in den anderen beiden Durchläufen mindestens einmal machen.
Wenn der Schuh... So, wo ist denn das jetzt? Ach, ich muss irgendwo unten rein, ne? Machen die erstmal alle platt. Nee, okay, ich wollte eigentlich... Naja. War's das? Der andere hier runtergefallen? Das war nämlich der Plan. Revelio. Ich denke. Pum pum. So, das von der Prüfung mehr jetzt hier. Irgendwo ging es, glaube ich, runter oder so, ne? Hier. Lumos. Da hört man ihn doch schon rumheulen. Wurde aber auch Zeit, dass überhaupt noch etwas von mir übrig ist. Confringo. Geht schon mal leider nicht. Revelio. Ganz ruhig, ich bin ja da. Ruhig? Diese Tunichtgute da draußen sprachen davon, mich zu verbrennen. Mich! Wenn sie mehr als eine Gehirnzelle hätten, wäre ihnen klar, dass ich unversehrt und in den 3 Besen mehr wert bin. Er hat's eigentlich Warum echt nicht das? verdient. Ich bekomme so viel mit. Ich bin eine wahre Schatzkammer an Informationen. Jetzt stehen Sie da nicht einfach herum. Ich muss zum Abendschnaps zurück sein. Ohne mich ist in der Bude nichts los. Gehen wir, die Rückkehr zu den 3 Besen ist nicht die einzige Möglichkeit. Aha. Was, wenn ich sie nicht zu den 3 Besen zurückbringen will? Was in aller Welt meinen Sie? Ich könnte sie doch zum Eberkopf bringen, ich könnte sie verbrennen. Ja, das klingt ganz gut, ne? Können wir das echt machen? Das wäre schon krass. Also das ist wirklich dann so die böseste Option, denke ich. Wobei Eberkopf eigentlich, ne, er ist auf dauerhaft, ne, genervt, aber das haben wir ja schon gemacht. Okay, also verbrennen. Ich könnte sie verbrennen und das war's. Na, das will ich sehen. Na gut, also verbrennen. Das hätten sie nicht sagen sollen. Confringo. Verbrennen Sie mich etwa? Nein! Nein! Okay. Okay, krass. Konnte ich mich gar nicht mehr daran erinnern, dass wir die Option hatten. Donnerwetter. Also, ich fand auch die Delivery hier von der Line, das hätten sie so nicht sagen sollen. So. Er hat es aber auch richtig geil herausgefordert. Also, Revelio. mega, dass es ging. Lustiger war natürlich schon, den irgendwie in den Eberkopf zu bringen, aber das war natürlich auch sehr gut. Können wir jetzt nochmal zurückgehen irgendwie? Oder nee, der Auftrag war jetzt direkt abgeschlossen, ne? Ich hätte ja Astoria gern das irgendwie erzählt. Einmal ganz kurz, ich will mal diesen Reisepunkt der freischalten. Das irritiert mich irgendwie, wenn da Punkte sind, die nicht fertig sind. Habe ich eigentlich das Lager hier übernommen? Ja, das habe ich schon. Aber hier wieder so eine Hütte ist. Nom nom nom. Revelio. Großartig.
macht der da eigentlich? Okay. Einfach weil ich gerade hier da bin. So. Oh, die Schnellversion. Hier darf ich nicht spielen. Okay. So? Confringo. Sagen, lass mich doch. Zack. Was war denn das für ein Geräusch? Revelio. Klang eher wie so eine Seite, die man aufdeckt. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Ach, jetzt weiß ich, was das für ein Geräusch war. Im Hintergrund sind die Schmetterlinge weitergeflogen und die haben gerade diese Truhe hier hinten aufgedeckt. Das war das. So ziehe ich immer den kürzeren. Ja, habe ich schnell kombiniert. Wird er jetzt in seinem Porträt in der Bibliothek etwas Böses sagen? Genau das habe ich auch gehabt, den Gedanken. Ich würde einmal, wie gesagt, das hier kurz einsammeln. Einfach, weil ich hier gerade bin. Und dann wollte ich fix gucken, ob Astoria in der Bibliothek... Nee, gar nicht in der Bibliothek, in den 3 Wesen noch ist. Um dass ich das ihr sagen kann. Und dann einmal kurz in die Bibliothek und uns wahrscheinlich verfluchen lassen von ihm. Confringo. Accio. Wingardium Leviosa. Levioso. Hey, Accio. und das. Oh, cool. Das wusste ich gar nicht, dass es geht, dass man erst Leviosa wirken kann und dann zieht man es ein bisschen hin und her. Das war nicht allzu schwer. Das ist schon ganz praktisch. Das Ganze mache ich auch nur, weil ich ja mein Arrest Momentum hier in einem ganz anderen Set habe. Revelio. Sonst war das natürlich noch deutlich leichter, wie ich es dann beim ersten Durchlauf gemacht habe. Da unten liegt noch Geld. Zack. So, hier ging. Nee, da ging's raus. Moment, da oben sind noch Truhen. Kann ich auch hochfliegen, oder? Ich wüsste nicht, wie ich sonst da reinkäme. Oder vielleicht ist hier auch irgendwo eine Treppe. Oder eher Leiter. Revelio. Nee, nee, ich glaube, hier muss man hochfliegen. Jetzt hier nehme ich wieder eine Leiter. Noch andere Möglichkeiten. Ah, wobei, vielleicht wenn man hier so hochkommen irgendwo. Hm. Auch nicht unbedingt, ne? Nun gut. Weil ich das jetzt gerade gemacht habe, wie viel müssen wir denn eigentlich für das letzte machen? Oh Gott, noch 11. Nee, nee, das lohnt sich jetzt nicht so, finde ich. Also einmal kurz in die 3 Besen. Da haben wir den Auftrag her, ne? Ich glaube fast, die ist dann nicht mehr. Weil normal war die ja auch nicht so da und vielleicht könnten wir sie jetzt irgendwo im Schloss treffen, aber das halt. Also wäre schon sehr Zufall. Wo standen die? War das jetzt gleich hier vorne? Das sind einfach nur irgendwelche generischen Hexen, Zauberer. Keine Schüler.
Ferdinand ist mir zwar gleichgültig, aber seinen Rahmen zu zerstören war vielleicht etwas unnötig. Nee. Okay, also sie hat es zumindest kommentiert. Na klar, die kriegt ja auch hier alles mit, was hier so drin geklärt wird. Was war eigentlich hier noch? Einzigartiger Einhorn. Ja, wir wollen ja erstmal kurz hören, was der Ferdinand noch zu sagen hat. Bibliotheksanbau ist hier, ne? Ja. Ich werde das Grauen der mutwilligen Zerstörung meines anderen Rahmens nie vergessen. Keine Wertschätzung für die Kunst. Confringo! Kann froh sein, dass er überhaupt noch einen hat. Okay, er sagt nichts Spezielles zu uns, er redet so ein bisschen mit sich selbst. Ich weiß nicht, vielleicht kann ich das mal triggern, wenn ich mal so ein bisschen von weiter weg nochmal herkomme. Sackgasse? Was? Achso, das ist Sophronia, die mit ihren Quiz nochmal... Ich werde das Grauen der mutwilligen Zerstörung meines anderen Rahmens nie vergessen. Und wo ist jetzt die Auftraggeberin hin verschwunden? Ja, keine Ahnung, das weiß ich eben nicht. Ich hätte von ihr auch gerne noch mal was gehört, ob sie was dazu sagt, aber ich wüsste gar nicht, wo sie jetzt aufsuchen soll. Zumal wir jetzt auch schon wieder Abend haben. Cressida und... Oh, irgendwas mit E? Evangeline? Ist das Evangeline? Ich weiß nicht mehr. Ja gut. Mensch, hier ist immer noch... Unterricht ist schon eine Geschichte der Zauberei. Dann hätte ich hier alle Aufträge im Schloss wieder abgeschlossen. Und danach kann ich ja mal noch Lord Cox Loyalität und Quest mit Sebastian machen. Aber es ist Zeit für Einschlafen. Letztes Mal habe ich ja gegen die Müdigkeit kämpfen können. Aber jetzt, diesmal drücke ich einfach nichts und mal gucken, was passiert. Und die wollen natürlich, dass wir jetzt auf den nächsten Morgen warten, ne? Aber ist ja auch egal, wir brauchen ja in der Nacht nicht mehr. Wir haben ja das Problem in den Demigeises nicht mehr. Also von daher, klar. Oktober, also irgendwie... Ich glaube, wir müssen nicht mal einige Tage überspringen, um ein bisschen realistisch. Ehre gebührt. Du fliegst ziemlich gut. Danke, Imelda. Vielleicht ist ja hier irgendwo die Historia da, aber ich glaube nicht, dass sie mit uns Unterricht hat. Ich habe die zumindest noch nie gesehen. Das war eine Ravenclaw-Schülerin, oder? Aber wir können hier mit Poppy quatschen, aber das ist dieses Quest-bedingte, glaube ich. Das will ich jetzt nicht starten. Ne, beginnen wir mal den Unterricht. Spannung, Spannung, Spannung. Heute behandeln wir ein wahrhaft spannendes Ereignis. Den Koboldaufstand von 1752 mit all seinen Triumphen und Tragödien. Aber vor allem werden wir uns mit den verheerenden Folgen für die Zauberei-Mühlenindustrie befassen. Einmal weggepennt. Tatsächlich wissen wir, wie viele genau. 632. Doch Geschichte geschieht außerhalb des Klassenzimmers. Und schon ist es Zeit für meinen Spaziergang. Man kann die Geschichte, die durch Hogwarts fließt, praktisch aufsaugen. Ich glaube, der Professor will, dass wir ihm folgen.
Im Buch Und steht das von jetzt einer pfeifenden begeben wir Stimme. uns zur Eingangshalle des Glockenturms. Jetzt von ihm, Sie von wurde Professor Binns? gemeinsam mit dem Rest des Schlosses im späten Mittelalter fertiggestellt. Die Halle sowie die Glockentürme Okay. darüber sind mit einer Vielzahl interessanter Ich kann mich gar nicht mehr dran erinnern. ausgestattet. Er jetzt ja nicht, ne? Mir war noch nie so sterbenslangweilig wie in Geschichte der Zauberei. Ja, ich wollte die irgendwie auch alle nochmal lesen. Ich habe die nur ein einziges Mal gelesen. So wie sie quasi rauskamen. Schön, Sie wiederzusehen. Haben Sie sich von diesen lästigen Drachenpocken erholt? Das war nicht ich, Professor. Ich bin neu hier. Tatsächlich? Nun denn, willkommen. Zweifelsohne erwarten Sie bereits voller Spannung meine Analyse der diversen Zaubererräte, Kodizes, Statuten und natürlich der Koboldaufstände. Nicht alle Kobolde sind aufrührerisch. Einige wagen sich in die Zaubererpolitik, wie Irgit der Hässliche. Andere sind talentierte Handwerker, wie Brackbor der Prahler. Brackbor ist ja auch der mit den Büchern, oder? Von dem wir die Standorte kennen. Mit den Hüterbehältnissen, nenne ich es jetzt mal. Brackbor, den Namen kenne ich. Steht ja auch da, ne? Brackbor, den Namen kenne ich. Brackbor, der Name kommt mir bekannt vor. Nee, den kennen wir direkt. Kommt mir bekannt vor, ist ja so vage. Wir wissen es ja auf jeden Fall. Hab ich ja eben gerade erwähnt. Sagten Sie Brackbor? Den Namen kenne ich. Lodgok meinte, er wäre ein Vorfahre von Ranrock. Wohlbekannt für seine Metallarbeit. Ich könnte mir denken, viel von seinem geschmiedeten Eisen und Silber ist bis heute erhalten. Wo waren wir? Oh, ja. Zurück zu unserem Thema. Grimbold Weft. Eine weitere nennenswerte historische Figur. Er ist ganz in der Nähe. Interessierte Schüler können ihn hier in der Eingangshalle des Glockenturms finden. Ich empfehle wärmstens, dass alle Schüler sich mit diesem Helden von Hogwarts bekannt machen. Wir können jetzt nochmal mit ihm quatschen, aber... Grimbold Weft hat Weiß ich gar während nicht. des Koboldaufstands Boah, der labert durch die ganze Zeit, ne? 1753 unverzichtbare Beiträge geleistet, indem er Knöpfe an die Mäntel von Hexen und Zauberern nähte. Ohne seine flinke Hand und sein Geschick mit der Nadel hätten tausende Hexen und Zauberer im Spätfrühling dieses Jahres gefroren. Er weicht nie aus der Eingangshalle des Glockenturms. Wissensdurstige junge Schüler täten gut daran, ihn ausfindig zu machen. Soll ich jetzt nochmal mit ihm quatschen und das... Weil der hat ja richtig viel zu sagen gehabt zu der ganzen Geschichte, oder soll ich das diesmal überspringen? Ich glaube nicht, dass ich große Auswahlmöglichkeiten hatte. Revelio. Den Unterricht zu verlassen, um durch die Schule zu wandern, entspricht Professor Binns Lehrmethode. Da bin ich jetzt überfragt. Ich schlage vor, mach es rasch durch. Mach es rasch durch, also nicht nochmal mit denen quatschen, gut. Ich glaube halt, das ist halt einfach nochmal die gesamte Story. Das ist so, jetzt, als würde ich Briefe nochmal komplett durchlesen. Oder die Texte hier. Das ist halt eigentlich, also wir kennen es ja halt schon. Ah, ich sehe, Sie haben Grimbold Weft gefunden. Ja, die Suche war schön. Es war bloß ein alter Schädel. Warum haben Sie verschwiegen, dass es nur sein Schädel war? Nun, natürlich ist er nur ein Schädel. Jeder weiß, dass Grimbold Weft 1753 an den Drachenpocken starb. Wenden wir uns nun der einnehmenden Persönlichkeit und allgemeinen Gutmütigkeit von Sir F. Puddle zu. Er ist auch in der Nähe. Sehen Sie, was Sie von ihm für die nächste Aufgabe erfahren.
Gut, dann machen wir das jetzt so. Ein Gefolge treuer Ritter leistet seine ewige symbolische Wache über den Glockenturm. Statuen von Rittern. Nur damit Sie mich recht verstehen. Ich würde jetzt so gerne auf Aufmerksame einem Besen Schüler sitzen. können die Ah, Statue same. zur Aftade von der heiteren Mine unter den Riegen der Ritter. So, bei ihr war ich aber nicht, wenn ich das anquatsche, nicht, dass das letzte Mal hatte, ja, Er wie hat bei seinen Ruhm dem weder durch seine Duellierkunst Astronomieunterricht oder so, wo plötzlich hier irgendein Quest-Gequatsche kam. Drachen erlangt. Halt mal die Pappel da hinten. Hier. Revelio. So, da. Eine heitere Art ihn unter alten Freunden und Neuzugängen beliebt machten. Professor Binns, ich habe Sir F. Puddles Statue entdeckt. Sehr gut. Leider war Sir F. Puddles Freundlichkeit sein Verhängnis. Er starb bei dem Versuch, sich mit einem Basilisken anzufreunden. Augenkontakt ist nicht immer zu empfehlen. Kann ominous ihn Er sehen. war so beliebt, dass Mit seinem selbst Zauberstab. einige Kobolde um ihn trauerten. Weil er ist ja nicht Das kam bei den anderen Physisches, wovon die Kobolden Schallwellen natürlich nicht gut an, denn die prallen meisten von ihnen wollten nicht um einen Zauberer trauern. Überreiche mich nicht. Kobolde und Zauberer werden einander nie trauen. Ja, es braucht einen Kessel, um einen Kitzpuffel aufzuziehen, wie man sagt. Aha. Die Geschichte pflegt sich zu wiederholen. Sie ist eine Reihe von Mustern, was sowohl beruhigend als auch beunruhigend ist. Kluge Schüler wie Sie werden daraus lernen. Ach, das war's schon. Okay. Geschichte wird von denen geschrieben, die ihre Hausaufgaben machen, sagt man. Zumindest sage ich das gerne. Ja, also, das halte ich für ein Gerücht. Revelio. Tun und so wenig erreichen. Okay. Das war's. Nee, sie möchte mit uns einfach nur quatschen. Ich will schon wieder irgendwas flattern. Klingt halt wie diese titanischen Schlüssel, aber die haben wir ja schon abgeschlossen, von daher.